Yikes! Oh, das tut mir leid, Wachtmeister. Ich muss Sie auffordern, Ihr Anwesen zu verlassen. Sofort! Aber wieso? Ich verhafte Sie, weil Sie ein, äh, zwischohriger Hase sind. Gäh! Okay, Mac. Erwischt. Es war nur eine Frage der Zeit, bis das Spiel aus ist. Ganz genau, du blöder Hase. Jetzt ist es jetzt endlich zu Abend. Äh, ich meine, ich befrage Sie auf der Wache. Ich, äh, ich meine, ich nehme Sie jetzt mit. Schon gut, hab verstanden. Ich will mich nur noch schnell von meinem Kleinen verabschieden. Hey, Sohnemann, ich gehe ins Gefängnis. Sohnemann, wo bist du nur? Mein Baby! Oh, mein Baby! Mein kleines Baby! Er ist fort! Wo könnte er nur sein? Wo? Er wird vermisst, Doc! Vermiss! Äh, äh, ich, äh... Da ist er, ja! Mein Kleiner ist auf dem Baum. Wachtmeister, Sie müssen mein Baby retten! Aber ich kann ja Baby nirgends sehen. Da, er hängt in den Zweiten. Ich sehe ihn aber nicht. Zwischen den Blättern. Da, Schauer ist doch hin. Er ist direkt vor Ihnen. Sie müssen hochgucken, Doc. Hoch! Ich versuch's ja, aber ich kann ihn einfach nicht entdecken. Da fällt mir was ein. Vielleicht müssen Sie nur etwas näher ran. Hier oben ist Ihr Dummkopf. Yay! Du meine Güte, das Baby wird herunterfallen. Äh, äh, äh... Gah! Gah, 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 gah! Bin fast da! Halte durch! Baby, wo bist du denn hin? Guck, gah, gah! Äh, nein, nein, nicht doch, Kleiner! Wirf mir die rüber! Sei ein braves Kleines! Uff! Baby! Was hältst du von der? Oh, die ist auch gezerrlich. Reiß sie mir, Baby! Äh, und diese hier? Diese auch, ja! Geh her damit! Oh, das da! Und diese auch! Und das, und das, und das, und das da! Das da, das da! Das da auch! Okay, Baby, war das alles? Das war's, ja! Na gut, dann werde ich... Oh, nein! Wow, was für ein Glück! Nicht mal ein krasser! Wachtmeister, Wachtmeister! Reißen sie sich doch zusammen! Mein Baby spielt da vorne im Fluss! Sie müssen ihn retten, Wachtmeister! Gung, gung, gah, gah! Gung, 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 gung